Die Polizeikonferenz. Nemmen mer teil. Ich mein, da brauchen se einen wie en Alois. Ein wissenschaftliches Projekt. Einen Fisch fangen. Hat er vergessen. Alter, die Brigitte. Die is scheinbar befördert worden. Und die is jetzt Abteilungsleiterin. Respekt. Und verdient jetzt 105 in der Stund. Ja, ich sag mal, die Wirtschaft is ein bissel lukrativer als die Polizei. Da schon. Finanziell lohnt sich das nicht. Nach Hause fahren. Is schon daheim. Der kann nicht lang warten. Er wird schon wieder geschimpft. Und der Alois, der is jetzt befördert worden zum Hauptkommissar Spezial. So schön. 80 in der Stund. Der Herr Hauptkommissar. Tritt näher. Da draußen hupt's ja, warte mal. Die hat keine Zeit. So, der Dornten, ha? Na, der Rudi is das. Der Rudi Ratzenberger. Der steht vor der Haustür, lässt sich abbringen. Die Spezialagent-Karriere einschlagen. Das gibt's auch. Ja, ich sag mal, der mag mich nicht. Ja, Alois, geh mal raus da. Werden wir beleidigen, damit er sich auskennt. Diki, Ship Shab. Ja, Rudi, schleich dich. Bevor der Alois Messer zieht. So, wie schaut's aus mit der Konferenz? Warte mal, bin ich nicht. So, sie sind noch Arbeit. Bissel spät, aber geht schon. Da passiert rein gar nichts, gell? Alles verrenkt einer. So, pass auf. Wenn die aufsteht, dann gibt's erstmal ein Pilzomelett. Ein gepflegtes. Du, wie schaut denn aus? Mach du mal schlafen. Er pennt auf der Couch, schön, die arme Sau. Wahrscheinlich traut er sich da hinten nimmer zum Schlafen. So, das war Krabbit. Schön gemütlich. So, Meister Alois. Ausschimpfen, warum? Black Supernaka. Mein Gott, da meckern se alle. Ruby. Ja, wir wollten doch Gitarre spielen. Hätt ich gemeint. Oh, Knorkel. So, er hat schon über 10.000. Wie schaut denn aus? Der Sim der Zukunft. Ein Allwettermeister. Wobei, höherer Wochenlohn. Ein Verdienstbooster. Gönn ich mir. Vielleicht bringt ja was. So, sie klimpert. Natürlich in der Küche. So, der Alois macht sich auf den Weg zur Konferenz, gell? Da muss er mitmischen. Ohne ihn geht das gar nicht. Ausgereist wegen schlechten Noten. Was haben wir denn? Bei Note 5, da schau her. Ein kleiner leerer Prozessor. Nach Sperrstunde rausschleichen. Fähigkeit Level 2. Ja gut, steigen wir wieder auf. Dann start meine Tournee. So, do läutet Telefon. Wer is denn? Der Quicknick. Um die Zeit, kann des sei? Nashala. Raggy Nufla. Ja gut, war doch nix. Waggy Nuk. So, pass auf. Kurzen Snack einpfeifen und gleich wieder ins Bett. Streifenwagen, do schau her. Den hat er in der Hosentaschen. So, da ist das Pupperl. Warte mal. Stell dich hin. Betrogen. Restliche Zeit 4 Tage. Das dauert noch ein bissel. Pass auf, er pennt, sie pennt. Sie genauso, und er ist unterwegs. Wie schaut's denn aus? Legt er sich dazu? Ja gut, mag nix. So, was sagt er denn? Jawohl, der Lucky. So, der pfeift sich gleich mal. Gleich mal Müsli rein. Dann geht er basteln. So, ihr braucht einen Spaß, oder wie? Na gut. Da draußen kann er sich austoben. Ja, das ist die Frage. Kriegt er Anschluss, wenn er da rausgeht? Du, sag mal, ha? Die Puppen da, die liegt da hinten. Pass auf, er geht duschen. Er schraubt noch. Du, sag mal. Für die Plumbots brauch ich da was zum Basteln. Ja, pass auf, Hobbys und Fähigkeiten. Die Zauberbesen-Arena. Ein Chemielabor, wie schaut das aus? Zauberstab. Eine Botwerkstatt. Aha. Aber die kaufen wir noch nicht. Ich möcht nämlich, wie gesagt, mein Haus ausbauen. Koscht a bissel was. Du, so, mein Bredel, steh mal auf. Pass auf, die Drehbewegung. Verkaufen wir. Die dort chatten. Des Wahnsinns. Ich wollt eigentlich mit ihm ein bissel plaudern. Oder beruhigen. Vielleicht können wir die Wogen ein bissel glätten. Nurb, nurb. Oh, talks. Nessa, Kimi. Feep. Tazorpa. Ulakasi. Oh. Glittrabash. Ma Blatsork. Meets, Yalagwet Kurbats. Hey, so, es wird schwierig. Nagovilu. Nufla. Ubala. Ashtula. Sich trennen. Über die Polizei beschweren. Machen wir. Ist schon wurscht. Nazi Pikalia. Kos. Chunashtem, Jibik, Walku. Walku Benslor, Ubini Kafu. Welko, Sadurpa Chobanash. Tyflurny Glark. Bibi Gribats? Nurklafubel. Wubba Dobachina. So, pass auf. Sie muss nur eine Stunde aussehen. Nash, nash. Wibzugonk? Chanuki Mashku. Der Luki schaut schlecht aus. Yakatu. Geh du, Omi. Robbie.